Wer die tiefe Töne liebt, der liebt das Euphonium. Euphonium heisst Wohlklang und ist fantastisch beim Spielen. Entweder kann man das Volkrieg vorher spielen oder ganz bekannt. Lass uns aufbauen. Ganz, gut, probiere. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 10, 11, 11, 11, 12, 12, 13, 12, 13, 13, 13, 13, 14, 14, 14, 14, 15, 17, 18.